Hier kommt die Prinzessin Hier kommt die Prinzessin Die Prinzessin, die Prinzessin Ich will meine Buntstifte Was für ein herrlicher Abend Mal sehen, was die Prinzessin macht Du bist schön Und du bist auch schön Und du bist ganz schön Prinzessin, was tust du da? Ich hab neue Buntstifte Willst du sie mal sehen? Oh, die sind aber wirklich schön Die machen mich glücklich Ach ja? Und warum? Es sind alle Farben, die es auf der Welt gibt Und sie sind ganz neu und glänzen so toll Und jeder hat ein kleines Bettchen Und da kann ich sie abends reinlegen Und ihnen immer Gute Nacht sagen Und ich kann sie immer anders sortieren Heute Morgen hab ich sie nach den Regenbogenfarben sortiert Hm, so Und dann nach meinen Lieblingsfarben Und du, du kommst dahin Das ist gut Und ich kann sie sogar nach ihrem Geruch sortieren Hier, wie ich mal Bäh Und was malst du damit? Malen? Mit denen will ich gar nicht malen Dafür benutze ich meine alten Buntstifte Prinzessin, du musst baden Ich muss jetzt gehen Die Buntstifte kommen nicht mit rein Haa Im Badezimmer wird nur gebadet Oh, ich Aber Und man badet, um sich zu waschen Ich kann ja für dich auf sie aufpassen Siehst du? Denen passiert nichts Oh Also rein mit dir Aber Wer sich leisten kann Wer sich leisten kann Du Prinzessin Ich will zu meinen Buntstiften Ich will jetzt meine Buntstifte wieder haben, Papa Oh, fertig gebadet, Püppchen? Ja Sind alle noch heil? Natürlich sind sie das Da fehlt einer Oh Vielleicht hat ihn jemand ausgeliehen Nein Der hätte mich bestimmt vorher gefragt Oh Vielleicht ist er runtergefallen Sehen wir mal nach Jemand hat ihn gestohlen Nein Es würde dir doch niemand einen Du pass auf, sieh auf und ich such den anderen Hallo Prinzessin Ich hab jetzt keine Zeit Jemand hat mir meinen Buntstift geklaut Deinen Buntstift? Buntstift Wo bist du? Oh Ah Heute gibt's Törtchen Hallo Gärtner Wie geht's den Bohnen? Oh, die wachsen prächtig Und ich hab Oh So, was brauch ich noch? Mehl Mehl Zucker Hast du meinen Buntstift genommen? Was? Oh, nein Ach, Prinzessinnen Also das ist doch kein Benehmen Oh, ein grunzendes Tier Das mit S anfängt Mit S Ist das mein Buntstift? Schätzchen? Nein Nein, das ist nicht meiner Oh Ach Ich kann ihn nirgends finden Ich hab nicht geschlafen Ich hab überall geschaut Nein Ich muss den Buntstifträuber finden Das müsste genügen Bist du der Buntstifträuber? Der Buntstifträuber? Mein Buntstift Oh Nein, das ist nicht meiner So was, so was, so was Behandelt man so seine Freunde? Nein Du hast meine Buntstifte nicht Prinzessin, was ist denn los? Ich suche den Buntstifträuber Warte mal Hast du sie genommen? Nein, hab ich nicht Bist du sicher? Ja, das bin ich Aber wer war es dann? Ach Also so was Sie sind weg Jemand hat mir fünf Buntstifte gestohlen, Papa Jetzt sind alle weg Ich will meine Buntstifte! Was ist denn passiert? Prinzessin Wo ist hier ne Meuterei? Was soll das Geschrei? Was ist los? Irgendjemand hat all meine Buntstifte gestohlen Schaut Wer war es? Warst du das? Meine Antwort ist No Dann warst du es Nein, ich war es nicht Du Ich bin doch kein Dieb Du Ein Admiral tut so was nicht Du Käme mir nie in den Sinn Wie kannst du so was Schreckliches denken? Oh je Oh Ah Ah, spielen wir ein Spiel? Hoffentlich habe ich noch nichts verpasst Hast du meine Buntstifte gestohlen? Natürlich nicht Hast du doch! Was? Nein, nein, das habe ich nicht Und was ist dann das da? Das sind meine Buntstifte Nein Du bist der Buntstifträuber Ich bin kein Dieb Bestimmt nicht Bestimmt nicht Hüttchen Sind das deine? Ja Wir sind unter den anderen Sessel gerollt Dankeschön, Papa Oh Ich habe nichts Schlimmes gemacht Schon gut, General Sie wollte es mir nicht glauben Hallo, Rosa Hallo, Blau Also kein Buntstifträuber? Nein Ein Buntstifträuber wäre auch jemand, der ganz, ganz böse ist Hm Das hast du jemandem hier zugetraut? Hm Nein Das sind ja meine Freunde Solltest du ihnen dann nicht etwas sagen? Oh Na los Es tut mir sehr, sehr leid Ich weiß, ihr würdet meine Buntstifte nicht stehlen Ich hätte sowas nicht sagen sollen Oh Wir verzeihen dir Naja, das kann ja mal vorkommen Dann ist ja alles wieder gut Schätzchen Hast du da nicht jemanden vergessen? Oh Den General Oh Ich wollte mich bei dir entschuldigen Wollen wir jetzt zusammen mit meinen Buntstiften spielen? Oh, ja, das würde ich sehr gern Du darfst zuerst Aber deine Buntstifte, die sind doch so toll Nicht so toll wie meine Freunde Na los, versuch's mal Ui Oh Hurra Du hast fast alle erwischt Möchte es noch jemand versuchen? Oh, ja Ich will auch Ich will auch Zuerst kommt die Prinzessin dran Los, Prinzessin Zeig, was du kannst Oh, ja, ich委iste Ja, ich pass auf meine Kürzchen auf Oh, oh, oh Bestanduhr Oh, greff was auf die Baze auf Oh, oh Alle Neune! Schiff versenkt!